Was ist das beste Zelda-Game aller Zeiten? Um diese Frage zu beantworten, habe ich alle 19 Zelda-Games genauer unter die Lupe genommen. Und hier ist mein offizielles Ranking. Top 5. The Wind Waker Wind Waker ist das komplette Gegenteil seines Vorgängers Majora's Mask. Während Letzteres dunkel und geheimnisvoll ist, wirkt Wind Waker wie das fröhlichste Zelda-Game. Platz 4. Twilight Princess Als dieses Game erschienen ist, haben sich viele Zelda-Games gefreut. Kein comichafter Zeichenstil wie ein Wind Waker. Das Spiel ist ziemlich edgy und versucht Zelda wieder eine gewisse Unheimlichkeit einzuhauen. Platz 3. Majora's Mask Das wohl dunkelste aller Zelda-Games. Neben dem Fakt, dass du einen Mond stoppen musst, der auf die Erde stürzt, erzeugt Majora's Mask ein ganz neues Spiel erlebelt. Platz 2. Ocarina of Time Was? Dieses Game ist nicht die 1? Nein, aber dieses Spiel war vielleicht das einflussreichste der Geschichte. Es war das erste 3D-Zelda-Game und auch der Grundstein für Videospiele, wie wir sie heute kennen. Verdient Platz Nummer 1. Breath of the Wild Es passt einfach alles in diesem Spiel. Die Map, der Soundtrack und das Feeling, wenn man zum ersten Mal das Plateau verlässt. Ganon wirkt wie ein echter Bösewicht, den man besiegen muss. Ein wahres Meisterwerk. Gesichterwerk. Musik